Wenn du den Schmerz gibst, schwarzer Engel, gib ihn ganz. Und halt mich bloß nicht auf mit halben Sachen. Versuch auch ja nicht, auf den allerletzten Metern mich nochmal anzulachen. Heul, lieber los. Schau schlank und schäbig dabei aus und gib dir Mühe, eine schöne Abschiedszene mir zu machen. Streich mir nochmal die Stirn, wie du's so oft getan, und dann dreh ab. Verpiss dich, Mensch, und fahr zur Hölle. Von dort kamst du ja schließlich her, mich zu versuchen, und kannst mich dort also auch gern als vorerstletztes Opfer jetzt verbuchen. Ich aber werde mich auf dieser Stelle hier in etwas Schauriges verwandeln und dich noch oft und oft, du bitterer Engel, verfluchen.